Ich wünsche euch jetzt schon mal einen guten Rutsch ins neue Jahr, weil ich wahrscheinlich nach der Zwölf jetzt da vergehen. Ich wünsche euch jetzt schon mal einen guten Rutsch. Ich wünsche euch jetzt schon mal einen guten Rutsch. Ich wünsche euch jetzt schon mal einen guten Rutsch. Ich wünsche euch jetzt schon mal einen guten Rutsch.